Willkommen bei den Simplify Komplizen. Ich bin Marisa Gut. Schön, dass Sie hineinschauen. Mich hat schon immer das einfache, gute Leben fasziniert. Und die Frage dahinter: Was ist wesentlich? Was ist wichtig? Und wie schaffen wir es, unsere Energie genau in diese Bereiche zu lenken und uns darauf zu fokussieren? Mit diesen Fragen beschäftigen sich auch die Simplify Komplizen. Und sie bieten inspirierende Antworten. Mit uns können sie äußerlich aufräumen oder sich ihrem inneren Chaos annehmen. Mit unserem Komplizen-Coaching finden sie selber frische Wege, in gewissen Lebenssituationen anders umzugehen. Mit uns finden sie heraus, was ihre Werte sind und wie sie diesen Werten treu bleiben können.